Alle fünf Koffer sind von mir und meiner Family geklaut worden. Wir haben damals ein Auto ausgeliehen gehabt, sind von Los Angeles nach Las Vegas gefahren, in unser Hotel. Wir haben dann im Parkhaus parkiert und da wir so lange gefahren sind, haben wir richtig Kohldampf gehabt. Also was macht man, wenn man Kohldampf hat? Man geht zuerst mal in den Mac. Wir haben unsere Koffer alle in dem Auto gelassen, in dem Parkhaus vom Hotel. Wir sind dann zurückgekommen, mein Dad will so den Kofferraum aufmachen und ich sage zu ihm: „Papi, wo sind unsere Koffer?“ Man hat dann am Auto wie vorne dran bei der Tür vom Fahrer so gesehen, dass probiert ist, beim Schlüsselloch-Ding dort richtig aufgeknackst. Und es hat auf der Polstergruppe hinten dran beim Sitz Fußabdrücke gehabt. Haben dann der Polizei angerufen, sind ein paar Tage später dann auf die Polizeistation etc. Ja, das war irgendwie schon recht so ein schlimmes Gefühl gewesen. Wir sind am nächsten Tag in Walmart gegangen, um alles neu zu kaufen. Ich habe mich in dem Moment so eklig gefühlt, du hast halt duschen, das Outfit so gestern an. Und eine Frau läuft mir so entgegen und dann sagt sie mir einfach so: „Oh mein Gott, dieses Kleid ist so pretty, du siehst so pretty gerade aus.“ Und auch wenn es so ein mega simples Kompliment ist, das ist mir so geblieben. Können wir bitte anfangen, auch so das zu normalisieren, dass man einfach Komplimente gibt? Weil es kann einem so fest den Tag retten.